Sag einmal, Mausi, sind das da drüben nicht unsere ehemaligen Nachbarn, die Dings, die Ja, freilich. Hallo, Frau Schmöller. Hallo, Frau Latzner. Mei, das is ja, wir haben uns ja schon ewig nimmer gesehen. Ja, so ein Zufall. Wie geht's Ihnen denn? Danke, hervorragend. Ja, wir wohnen ja jetzt nimmer da in dieser hektischen Stadt, sondern draußen am Land, am Chiemsee. Mei, eine Idylle, ich sag's Ihnen, gell, Hasi? Ja, Mausi. Und die Mausi und ich, wir haben uns da eine traumhafte Segeljacht gekauft. Uh, da müssen Sie uns unbedingt einmal besuchen kommen. Herrlich, am Chiemsee. Oh, das wär doch einmal toll, Peter, oder? Ja, natürlich gern, wenn es keine Umstände macht. Das ist überhaupt kein Problem. Da ruft's einen Tag vorher an und dann bringt's eine Sonnencreme mit und das Badezeug. Und wir kümmern uns dann um alles andere. Ja, und natürlich die gute Laune nicht vergessen, gell? Ja, ja. Also, bis bald dann. Servus. Wiederschauen, servus. So nette Leut, ha? Du, segeln am Chiemsee, das wollt ich immer schon einmal. Ja. Wie schaut's denn nächstes Wochenende aus? So, kommt's mit. Also die Jacht ist 36 Fuß lang, das sind circa 11 Meter, 3,5 Meter breit, Masthöhe 13 Meter und die Segelfläche, also wenn wir alles nauftun, so ungefähr 100 Quadratmeter. Boah, das muss ja eine Riesenjacht sein. Toll, ich freu mich schon total. Hat doch ein bissel was gekostet, das kleine Schifferl, gell, Hasi? Ja, Mausi. Naja, ich hab's ja noch ein bissel runterhandeln können, weil der Innenborder nur 46 PS hat. Aber dafür hat's drei hervorragend ausgestattete Doppelkabinen, eine Bordtoilette und ein Rollgroßsegel. Boah, das ist ja sagenhaft. Das muss ja einige Tonnen wiegen. Ja, 2,6, um genau zu sein. Und welche ist es denn? Ja, also kommt's mit mir nach. So, da sind wir schon. Da steht's, unser Prachtstück. Und die wird jetzt einfach so ruckzuck ins Wasser gelassen. Wohin? Ins Wasser. Na ja, die muss doch in den See und da muss noch der Mast drauf, weil sonst wär's ja kein Segelboot. Ins See? Seid ihr wahnsinnig? Das teure Schiff. In dem Dreckswasser, da geht mir doch der ganze Kunststoff kaputt. Alles voller Schlamm und Muscheln. Sie haben vielleicht Ideen. Ja. Aber Sie haben uns doch zum Segeln eingeladen, oder? Was? Ich? Segeln? Ich kann doch nicht segeln, ich hab ja gar keinen Schein. Um Gottes willen, beim Segeln, da wird's mir immer so speiübel. Na. Ja, aber Sie haben doch gesagt, wir sollen Badesachen mitbringen. Ja, freilich, da können wir uns jetzt in die Sonne setzen. Ich hab uns ja extra vier Flaschen Radler mitgebracht und zwei Paar Würstel. Ha? Und dann machen wir's uns jetzt beim Picknick herrlich gemütlich. Na, super. Vielleicht könnten wir uns einfach aufs Schiff naufsetzen. Was, aufs Schiff nauf? Sind Sie nimmer ganz gescheit? Da ist alles aus teuerstem Teakholz. Da lass ich doch niemand mit die Käsfüß drauf rumtrampeln. Na, schaut, zum Anschauen hab ich ja so ein Prospekt dabei. Gell? Herr Schmöller, wollen Sie ein Radler? Nein, danke. Oh, ist auf einmal so spät. Wir müssen jetzt wirklich. Stau und Rückreiseverkehr. Leider. Ja, also, danke für die Einladung. Also, Wiederschauen. Danke. Servus. Ja, schade. Kommen Sie doch mal wieder vorbei. Komische Leut sind das, oder? Ha? Mei, Mausi, das sind halt Stadtmenschen. Ja, ja, ich weiß schon. Die können das einfach nicht genießen, unsere Natur. Du, Mausi, wir haben in letzter Zeit immer so viel Besuch. Ich glaub, wir brauchen eine größere Yacht. Was meinst?